Willkommen zusammen im Zentrum auf der Plattform J. Mein heutiger Gast ist ein Original, eine Legende und noch viel mehr. Es ist der Marc Guga Dietrich. Bekannt worden als der Marc von Peters und Marc, aber mittlerweile eigentlich weltberühmt als Stadtgänger, als ehemaliger Fasnachtspräsident und immer noch Fasnächtler und einfach ein lieber, lieber Mensch. Herzlich willkommen. Ja, merci vielmals, lieber Matt. Und das ist jetzt eine Ansage, das habe ich jetzt noch nie gehört. Vor allem das Letzte hat mich wahnsinnig schön gedacht. Ein lieber, lieber Mann. Und du weißt, es fällt mir gar nicht schwer. Nein, weil wir haben einander ja gern. Ja, weil wir einander lang kennen und einfach wissen, dass wir beide unsere Fehler haben. Also du ein bisschen mehr als ich. Ja. Aber, ja, natürlich, ich bin auch älter. Ja. Darum habe ich auch mehr Fehler. Nicht? Ja. Und wir haben uns sehr, sehr gern. Nein, wirklich. Also ich mag dich wie ein platonisch wohlverstanden. Ja. Nicht blöd. Ich bin froh, hast du es noch gesagt. Ja. Also, es ist ja manchmal schwierig, mit einem guten alten Freund ein Interview zu führen, aber bei dir kann man ja immer wieder neue Geschichten aufdecken, oder? Also, es ist ja von dem her interessant, du gehörst zu diesem legendären Trio, der Peter war auch schon hier, gewesen, der viermal an Eurovision hat teilgenommen. Das heisst ja jetzt anders, Concours de la Chanson. ESC. Ja, European X. ESC, Eurovision Contest. Also wir haben einfach Concours Eurovision de la Chanson besser gefangen. Jawohl. Und dem ist mit dem Wort Chanson ist eigentlich etwas gesagt worden, ist nämlich um die Chanson gegangen. Dann ist es eben nur um die Chanson gegangen und nicht um das Drum und Dran. Genau. Und heute geht es eben mehr um das Drum und Dran. Logisch hat man auch müssen auftreten dann und irgendetwas abliefern, wo Hang und Fuß hat. Das ist auch mit dem Kostüm oder mit dem Know-how, wie man auf eine Bühne geht und so. Das